Gewinne Sieglinde als Freundin. Das Rindviech? Ja gut. Joggen gehen, nein. Du, wart einmal. Für 10.000 kann ich doch meinen Lebenswunsch ändern. Schon, oder? Zumindest hab ich das irgendwo gelesen. Wo war's denn? Da is die 10.000. Scheiße. Da müssen die ein bissel Punkte machen. Ich mein, Heiratsschwindlerin wird die nimmer. Zumindest nicht in dem Leben. Hey. Da machst du ein Picknick. Zum Verkauf anbieten. Wir machen das. Da einer. Scheinbar nicht. Ja, ich glaub, das muss ich da rummachen. Der Zeitalmanach. Wie schaut denn du aus? Pass auf, da können wir jetzt ein Ereignis auslösen. Entweder eine gute Zukunft oder eine katastrophale Zukunft. Was lösen wir aus? Nach Schätze suchen. Moment, das da. Scanne drei Sims. Ne, Mann. Kannst selber scannen. Du, wart einmal. Geht das andersrum auch wieder? Scheiße, muss ich das machen? Pass auf, Merkmalchips, oh Gott. Ich will doch einen bauen. Drei Sims scannen. Wenn die lochen. Ja, Bredel, lochst du, nicht, oder? Bei dir gibt nix zum Lochen, schön. Pass auf, die Prima Putzkraft, den haben wir schon. Die unbekannten Schaltbilder. Bürodrohne. Unbegrenztes Lernen. Scheiße, das war's. Level 8. Kann noch nicht. Wart einmal, Lucky. Chips entwerfen. Mach mal. Dann is er beschäftigt. Da noch e bissel. Level 7, gell? Wie schaut denn aus? Geht er schon? Noch net. Die Grafik hat noch net eingebaut. Der Quicknick, der schaukelt. Warum, wo is er denn? Ach so. Den hab ich doch da mitgeschickt. Kaufen. Kann ich verkaufen? Scheiß drauf. Devni paju topavligan ner vizobudu izwazupabago. Lorgo, Morigog. Haranunu. Belebendes Elixier. Gesund und kugelrund. Aha. Um Gewicht zuzulegen. Nehmen wir. Die Phiole der Erleuchtung. Gönnen wir. Floopsy? Oh. Pass auf, die peift sich selber rein. Gewicht zulegen, ja, pass auf. Werd er gleich en Ranzen haben. Wie schaut denn aus? Nix passiert? Gesund und kugelrund. So rund schaut er gar nicht aus. Die Funke, wart einmal. Nicht rumschmeißen. Die Funke, was ist denn das für eine? Babe, antreten. Lorgo. Chill up. Ubigabli hurt? Dazdo, Velahabladuni. Barbagron, Ina Iba. Mobna, Fu. Ja, Luki, wie schaut denn aus? Geht da was? So, die Fahrgemeinschaft für Brigitte, oder wie? Hey, sie erhebt sich. Den Schlafgemach. Der plaudert noch, aber saust gleich los. So, mal schauen, was treibt sie? Sie schlägt die Frikadelle ab. Pass auf, der Quicknick ist unterwegs. Mit dem Radl. Die Fahrgemeinschaft steht allerdings da. Diese Deppen. Oder Emmett haust immer noch bei uns. Wobei, der schleicht sich. Der surft zurück in die Zukunft. Das Gärtnermerkmal. Ja, is schon so. Bürgermeisterin. Im Regenschirm. Besorgungen für Vorgesetzte machen. Tatsächlich. Halt Bürgermeister. Aha. Die Level Nummer 7 kennen alle. Die Verbrecherkarriere einschlagen. Nein. Du, wart einmal. Da könnte man ebenfalls den Lebenswunsch ändern. Heiratsschwindler, aber bloß nicht. Ein Alleskönner. In vier verschiedenen Karrieren Level 5 erreichen. Der Zombie-Meister. Eine Schachlegende. Ist das sinnvoll? Nicht, oder? Wobei, das kann ich nebenbei machen. Ein Leben in Luxus. Der Katzensammler. Zieh fünf Babys zu Teenagern groß. Ne, Mann. Fülle die Haushaltskasse. Das könnte man schaffen, oder? Sag ich mal. Erschaffe drei Monster. Scheiße, was nimm ich denn da? Schachlegende. Könnte man zusammenbringen. Wobei, Logik bei zwei, gell? Ja gut, probieren wir. Vielleicht kriegen wir's hin. Wer bimmelt hier? Ach so. Kommen die Belgier. Allerdings immer die gleichen zwei. So, so. Na, Maiko, wie schaut denn aus? Kein Spaß, haben wir gleich. Wobei, er ist noch ein bisschen beschäftigt. Pass auf, der Alois. Heit hat er frei. Wie schaut denn aus, wer blärt denn? Ikali. Ach so, sie. Einen Hunger hat's. Kein Wunder, dass sie blärt. Warte mal, da vergammelt alles. Der ausbrunt, die Finger sin net gewoschen. Un so werd gleich die Kinder angelange. Ja, Luki, mach die ohne. Die stinken, die Belgier. Oh, Mati. Ishmoza. Sansi Weeb. Oh. Pass auf, die Logik. Jetzt pfeift es eine. Damit wir die ausbauen. Pass auf, er hat ja heut frei, gell? Und er könnte dann die drei Sims scannen. So, mei Luki, wo in der Post? Geströhne, Geheule und du. Aha. Pass auf, solarbetrieben. Brauchen wir nimmer. Die prima Putzkraft brauch ich auch nimmer. Die hab ich schon verbaut. Der Handwerkbot. Kann er das schon? Sloop Gronk. Abania. Ania. Ata. Nargle. Ja, Luki, ich glaub, das ist mir auch nicht. Guck mal, die flippen die aus. Aber erst mit der Blechhiebe. Garkras. Yerpila Snurzum. Kwasna? Der Handwerkbot. Ach so, hat er schon. Der Sort, den können wir ebenfalls verscherbeln. Weg damit. Gut, der Grüne macht die ohne. Shakadoonie. Rafi George. Darf der Mitarbeiter bleiben oder muss er gehen? Aus hier damit. Weg das. Dafür gibt's eine Gehaltserhöhung. Respekt. So, das war die Spülmaschine. Geht wieder. Fast wie nei. Wie schaut denn aus? Jede Brotzeit? Schon, oder? Das ist so geschickter. Diskutieren, oder mal? Wir diskutieren nicht, wir lesen. Mal zum Schachgroßmeister. Ist ein langer Weg, gell? Ja, keine Probleme. Tatsächlich. Blärt er grad noch. Pass auf, die schicke mer jetzt ins Bett. Und dann dät ich sagen, mache mer eine kleine Pause, gell? Ach so, der ist da drin. Und das war halt der fünfte Punkt in der Charisma. Für den Alois. Ja gut. Bibiwa Spurgle. Bunko. Wo treiben Sie? Handy schauen. Wir schauen auf den Schremm. Nalubia. Snoop. Shug. Schreiben und Malen perfektionieren. Schaut nur aus. Beim Schreiben gut, gell, aber beim Malen eine Katastrophe. Aber bevor wir das perfektionieren, machen wir an der Stelle eine Pause. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.